Wow, also ich bin ja schon oft früh aufgestanden für euch, aber heute ist es extrem früh. 3:30 und ich bin seit einer Stunde wach, um alles vorzubereiten. Also einen Teil habe ich gestern schon vorbereitet, aber einiges eben jetzt gerade, was gestern nicht mehr möglich war. Akkus laden und all so ein Zeug. Also wie man hinter mir sieht, ist es noch stockdunkel. Stockdunkel. Eigentlich hätte ja nur ein Video entstehen sollen zu einem Vergleich zwischen der Mavic Air 2S und der Mavic Air 2. Nach dem ersten Video mit dem Motorrad in Bayern, ich kann es hier oben mal verlinken, wurde ich gefragt, was ist denn eigentlich dein Lieblingsspot in Bayern, um mit dem Motorrad hinzufahren? Und weil der gleichzeitig auch noch der Ort ist, wo ich gerne die Drohnenaufnahmen machen würde, dachte ich mir, was drängt sich denn mehr auf, als mich auf mein wunderschönes Motorcycletter zu setzen und die Kamera mitzunehmen, die Drohnen mitzunehmen und dann in die Berge reinzufahren. Wo genau wir aber hinfahren im heutigen Video, beziehungsweise wo ich hinfahre und euch mitnehme, das erzähle ich euch gleich. Also bleibt am besten dran und dann können wir uns noch weiter dieses schöne Panorama anschauen. Es freut mich sehr, dass ihr dabei seid und jetzt müssen wir uns echt beeilen, denn wir sind nur noch 1,5 Stunden vom Sonnenaufgang weg und den würde ich euch gern zeigen, da oben. Mücken? Nein, es ist nicht mein Kopf. Mücken. Wir sehen uns später. Ansatzweise mein Ziel erreiche, und zwar zu Sonnenaufgang auf dem Berg, also quasi auf meinem Tagesausflugsziel zu stehen, habe ich die Autobahn gewählt, um anzureisen. Ja, Autobahn nie besonders schön, aber einfach zweckmäßig. Ich habe dann also München auf der A94 verlassen in östlicher Richtung, dann rüber auf die Ringautobahn A99. Von da aus dann ein Stück weiter, dann auf die A8 in Fahrtrichtung Salzburg, am wunderschönen Chiemsee vorbei und dann südlich von der A8 nach Berchtesgaden, kurz vor der österreichischen Grenze. Ja, jetzt also endlich angekommen bei meinem Favorite-Tagesausflugsziel in Bayern. Wenn ich so einen Vormittag, Nachmittag mal Zeit habe, komme ich immer hierher, weil es hier echt wunderschön ist. Ich liebe diesen Fleck. Ja, wo sind wir? Wir sind ganz genau an der österreichischen Grenze. Also hier unten quasi den Berg runter ins nächste Tal. Und hinter dem Berg, den wir hier sehen, das ist der Hohe Göll. Und dahinter ist auch schon Österreich. Also wir sind hier quasi im südlichsten Deutschland. Da gibt es ganz rechts unten gibt's nochmal so eine kleine, fast schon Enklave, eine deutsche Enklave in Österreich. Also das heißt Berchtesgaden. Berchtesgaden ist komplett eingekesselt von Österreich, was der Natur auf jeden Fall sehr, sehr gut steht. Und auf die Seite rüber eben Berchtesgaden mit Bad Reichenhall, dem Königssee, wunderschöner Ausflugssee. Kennen wahrscheinlich die meisten Bayern-Urlauber und natürlich auch alle, die aus Bayern kommen. Ja, abgesehen von der Fahrt heute hier rauf auf die Rossfeldstraße, zu der ich euch gleich bei den Drohnenshots noch ein bisschen was erzählen werde. Servus. Brauchst du deinen Finger nicht heben oder was? Ha, Biffi, elendiger. Was kommt noch in dem Video? Ich werde euch ein bisschen was über die Panoramastraße erzählen, während ich jetzt dann die Drohnenaufnahmen mache. Und danach vielleicht die Drohnenaufnahmen machen, frühstücken, vielleicht noch in den See reinhüpfen, am Schließlich dann auch noch diese eine Sache erledigen, die ich euch jetzt noch nicht sage. Es kommt auf jeden Fall ein bisschen was in dem Video.
Ausfeldstraße, die wurde zu Zeiten des Nationalsozialismus gebaut und sollte quasi das östliche Ende von der Deutschen Alpenstraße sein. Während den Kriegsjahren konnte allerdings die Straße nicht mehr beendet werden. In den 50er Jahren nach dem Krieg war es dann so, dass der örtliche Landrat entschieden hat, dass man doch die Straße zu Ende fertig bauen sollte. Da das Ganze aber tatsächlich nur eine Prestigestraße ist und überhaupt gar keinen verkehrstechnischen Nutzen hat, hat sich der Bund an den Kosten nicht beteiligt und deswegen hat der Landrat dann entschieden oder beziehungsweise die örtliche Gemeinde, dass das Ganze eine Mautstraße wird, um die Kosten von knapp über 3 Millionen D-Mark wieder reinzuholen. Und somit habe ich heute auch 4 Euro bezahlt, wie immer, und die zahle ich auch gern für das schöne Straße. 11 Uhr, endlich Pause. Ich war schon wieder ganz schön lang unterwegs heute. Also für euch war das jetzt gerade erst, aber für mich ist es schon ewig her, seitdem ich losgefahren bin. Ich bin schon wieder seit 8 Stunden unterwegs. Erstes Essen heute. Wo sind wir? Ich glaube, ich stehe mal auf. Wir sind am Hintersee. Der Hintersee ist so ein kleiner... Ja, es ist eigentlich kein Nebensee vom Königssee. Der Hintersee ist im nächsten Tal quasi. Hinter dem Berg, da ist dann letztendlich der Königssee und da komme ich jetzt gerade her. Hintersee mag ich unheimlich gern, weil der nicht ganz so überlaufen ist. Also heute ist wirklich extrem wenig los, aber auch im Sommer ist es einigermaßen überschaubar. Jedenfalls im Vergleich zum Königssee. Das ist komisch. Anfangs war es wirklich total eigenartig, mit der Kamera zu reden, während andere Leute unterwegs sind. Jetzt mittlerweile ist es mir völlig egal. Genau. Also dann werde ich jetzt quasi hier fertig frühstücken und wir sehen uns dann am Schliersee bei der klitzekleinen Überraschung, wo ich euch heute noch hinnehme. Mit hinnehmen. Sorry. Oh! Typ mit Drohnen. Eine Pro. Ich weiß es nicht, ob ihr sie seht. Aber ich bin nicht der Einzige, der hier fliegt.
Ja, genau, ganz genau. Wir sind am wunderschönen Schliersee. Wow, es ist so heiß. Es ist unglaublich heiß. Genau, wir sind am Schliersee. Wo genau? Da muss ich jetzt wieder laufen in der Sonne mit Schwitzen. Ich habe euch mitgenommen zur Sleers Destillerie. Sleers Destillerie. Eine der bekanntesten deutschen Destillerien. Also heute in dem Video ist tatsächlich für alle was dabei. Für die Motorradfahrer, für die Whisky Lovers Wednesday Leute. Sleers? Wie heißt's? Sagt es mir? Ich weiß es nicht. Ich war schon 1000-mal hier, aber ich weiß es immer noch nicht. Ist mir zu Hause ausgegangen. Im Internet kriegt man den... Naja, ich habe halt die Destillerie einfach quasi vor der Tür. Da liegt es nahe, dass ich hierher komme und mir hier meinen Whisky kaufe. So auch heute. Es gibt einen ziemlich besonderen Whisky von Sleers, wie ich finde. Das ist ein wundervoll fruchtiger, toller, würziger Whisky. Ich nehme euch einfach mit rein, dann suchen wir ihn aus. Also das wird jetzt kein Destillerierundgang oder sowas, falls ihr das vermutet. Wenn ihr mal Bock auf einen Destillerierundgang bei Sleers habt, mit ein bisschen Infos, mit ein bisschen Bildern von Sleers, schreibt es mir in die Kommentare. Dann nehme ich euch mal mit und dann schauen wir uns die Destillerie einfach mal an, wenn ihr Bock drauf habt. Heute jedenfalls nicht. Es gibt eine Unwettergefahr, ich will jetzt dann schnell nach Hause und außerdem ist mir sau heiß. Los, auf geht's! Ich hoffe, ich darf hier überhaupt filmen. Gleich mal fragen, aber warum auch nicht, gell? So, jetzt muss ich ein bisschen ISO nachkorrigieren und die Blende ein bisschen nachkorrigieren, damit ihr hier drin auch was sieht. War ein bisschen dunkel am Anfang. Ja, hier sind wir bei Sleers. Also das ist jetzt nur der Verkaufsraum, es geht dann natürlich noch weiter. Und schaut euch das mal an. Wie herrlich. Einen Moment, ihr dürft daran vorbeigleiten. Ich will auch so. Da ist er. Und zwar der in Pedro Ximénez nachgereifte, ich brauche was zu trinken, nochmal, Pedro Ximénez nachgereifte Single Malt und der ist eine Augenweide. Wenn ich euch mein Tasting Wheel beim nächsten Mal vorstelle, dann werden wir dazu den Sleers Pedro Ximénez nehmen. Für den habe ich nämlich noch nie Notizen erstellt. Also den muss ich tatsächlich, obwohl ich ihn schon so lange trinke, endlich mal mit Notizen verkosten. Ja, jetzt gehe ich zahlen und das war's dann für heute. Wir werden uns nicht mehr sehen. Ich packe jetzt die Kamera ein und ich packe sie auch nicht mehr aus. Jetzt direkt auf die Autobahn und dann wieder zurück nach... Schaut euch das an, wie geil das ausschaut. Ha? Ja? Cool, oder? Cool. Schön, dass ihr dabei wart. Wenn es euch gefallen hat, das Video, dann abonniert doch bitte einfach, lasst ein Like da oder gebt mir ein Feedback. Lasst mich wissen, ob wir uns mal Sleers zusammen anschauen sollen. Und in diesem Sinne wünsche ich euch alles Gute, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal.